Herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und wieder mal zu einem Unboxing-Video. Ich habe nämlich vom lieben Kollegen von 0,0 ein Päckchen bekommen und ich habe wirklich keine Ahnung, was drin ist. Aber das Einzige, was ich gemacht habe, ist das Teil mit dem Messer aufgetan. Ich bin jetzt wirklich sehr, sehr gespannt. Drauf steht Helveti Box und das klingt schon sehr, sehr vielversprechend. Und ich würde sagen, schauen wir jetzt doch mal rein, was da so zum Vorschein kommt. Tada! Tararara. Papier. Also ich habe mal das. Ich tue jetzt Ah, das Le Menü. Das ist ein Heftchen, das ich auch schon gekauft habe. Mit vielen feinen Rezepten drin. Merci schon mal für das. Hure gut. Also, Achtung. Auspacken. So, das ist für dich. Also, da innen hat es Sedrun, Switzerland, Bündner Nusstörtli. Achtung. Also, Eltern, die Kinder haben, die alles wegfressen, kaufen das. Man bringt es nicht um. Also. Aufgefüllt. Dann haben wir Täfeli. Rocks Nikolaus. So herzig. Hartbonbons. Das Ablaufdatum, ja genau ein Jahr Zeit, 31.12.19. Merci vielmals. Dann, oh mein Gott, so herzig. Tannenbäumli-Pasta, oh nein, so cool. So schön. Und eine Terrine. Eine Terrine? Chez Denise. Ich glaube, darum hat man es mir geschickt. Ich tue das einfach mal auf. Das ist Terrine. Bin gespannt. Ich habe das sonst eigentlich nicht so gern. Es ist Dinde drin, das ist Truthahn mit Maroni. Und Maroni habe ich nicht gern. Da hat jetzt das Grosse gut gewerkt. Oh. Oh. Lifehacker, ich brauche euch. Oh. Merci, Herr Häsler. Katze, jetzt musst du kommen, jetzt gibt's etwas Gutes. Oh Mann, ist die dumm. Fein. Das ist wirklich nicht so gern. Aber das ist jetzt wirklich gut und ich kann mir es wirklich vorstellen, so auf einem etwas gerösteten Toast, dann das draufgestrichen. Es ist ein bisschen süßlich wegen der Maroni. Kann ich mir sehr gut vorstellen. Mal. Was ist jetzt Katze? Die soll probieren. Dann nehmen wir noch einen Schlägstängel. Ah, ja, ich weiss, was das ist. Ich mache es jetzt nicht auf. Das hier unten dran ist Schokolade und dann kann man das in die warme Milch geben, dann kann man so rühren und dann gibt es eine heisse Schoki. Finde ich unherzig zum Verschenken. Kann man by the way auch selber machen, aber ich weiss nicht wie. Und krönender Abschluss, ein 0,0 Bouillon. Eine meiner absoluten Lieblingsbouillons. Ich liebe sie, weil es ist wirklich handmade und man weiss, was drin ist. Und es hat keinen Kack drin. Ich liebe sie, ich brauche sie wirklich für alles, für Chinoise, für One-Pot-Pastas. Und wer mir jetzt nicht glaubt, dass das die beste Bouillon ist auf diesem Planet, für den habe ich jetzt eine Überraschung. Unter all euch, die unter diesem Video kommentieren, verlose ich so eine 0,0 Geschenkbox verlosen mit 3 verschiedenen Bouillons drin. Ein Rind drin, eine super vegane Gemüsebouillon und ein Poulet-Bouillon. Und ich möchte gerne von euch wissen, was würdet ihr am liebsten mit dieser 0,0 Bouillon kochen, ausprobieren, et cetera, et cetera. Bitte hier unten in die Kommentare. In einer Woche tue ich das auslosen und ich hoffe, ich kann jemandem von euch schon gleich eine Freude machen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ich würde sagen, bis gleich!